Grüezi zurück. Entschuldigung, diesen kleinen Schnitt jetzt da. BZW. Ich hab jetzt einfach mal einen Hardcut gemacht in der letzten Aufnahme. Ja, du hast die Blamage eh gesehen in der letzten Aufnahme. Wir speichern da jetzt nochmal schnell. Wir haben schon wieder mal ein glattes Unentschieden eingefahren und ich stelle mir gerade die ganze Zeit schon die Frage, was mache ich falsch? Warte mal. Was war das für eine Mannschaft? Also, ich weiß nämlich nicht, wo ich da auf die Tabellen zugreifen kann. Aber ist wurscht, wir probieren einmal eine neue Strategie aus. Mir fehlt irgendwas, mache ich falsch und ich weiß nicht, was. Flexible Formation, Deckungsarten. Wir probieren's einmal. Heatmap. Wir probieren das. Wir verlieren jetzt zwar zwei Punkte, aber wir müssen nochmal was riskieren. Wir brauchen Siege, dringendst. West Yorkshire Tyre Town. Okay. Ja, probieren wir's. Kotzt mir. Es ist nervig, wirklich. Und das nervt mich des Wahnsinns. Und wir müssen nochmal einen Sieg einfahren. Alter. Na, und um was ist da jetzt gegangen? Ach so, mein Gott, um den kleinen Checker da. Macht der einen Abstand, weißt? Naja. Ich hätt ja nix gesagt, wenn's a Wrestling-Aktion gewesen wär, aber nicht einmal das war's. Na, voll für den Hugo. Du hast jetzt meinen erleichternden Seufzer eh gehört, oder? Scheiß. Na komm. Irgendwas muss ich falsch machen. Komm aber noch nicht dahinter, was. Irgendwo ist der Fehler drin, aber ich weiß noch nicht, wo. Na, Kruzifix! So, Entschuldigung, dass ich jetzt ein bissel ruhiger bin, aber irgendwie, du merkst es ja grad, ich bin grad mittendrin im Verteidigen und im Vierecklaufen. Also ich komm momentan net weiter. Irgendwo is ein kleiner Fehler drin in dem ganzen Schmarrn. Und ich brauch einen Sieg. Es tut mir leid. Ja, Coutinho, ich glaub das. Ich glaub das mittlerweile, wirklich. Aber wir müssen durchbeißen. Ich will aber net zurück abschalten mit Schwierigkeitsgrad, das is mein Problem. Aufgeben tu ich einen Brief. Danke. Eckstoßstrategien. Ja. Machen wir so. Kruzifix. Kruzifix mit X, das war wohl nix, ne? Ne? Nicht wahr? Ah! Also irgendwo läuft bei mir was verkehrt. Wie viel Zeit hab ich denn noch? Dann müssen wir mal ein bissel Druck machen, hilft nix. Na, jetzt Kruzifix! Entschuldigung, dass ich ein bissel leiser bin, aber ich hab einen Rückstand zum Aufholen. Das hat die Welt noch nicht gesehen. Was mache ich bitte falsch? Schau dir das an! Alter, die pudern mir nur mehr her. Wahnsinn, Alter. Das ist mit Abstand bis jetzt mein schlechtestes Spiel überhaupt. Schau! Ja. Alter, was is denn heit los, bitte? Ich mein, ich hab gewusst, dass es net einfach wird, aber die vögeln mir nur mehr her. Schau, Kruzifix! Mei, das was! So viel Zeit hammer nimmer. Schau, Kruzifix, wie machen die das? Oder wie macht das die KI? Alter Vati. Weißt was? Wir werden das in der nächsten Partie mal anders machen. Ich werd einfach einmal den Schwierigkeitsgrad einmal runterdrahn und dann einmal drauf arbeiten. Wir können ja später wieder hochdrahn. Was, glaub ich, keine schlechte Idee ist. Schau. Also, die sind ja ums 12-fache schneller wie ich. Warum das? Die Superclass wieder mal. Mein Gott, na du. Alter, nein, ich stell mal den Schwierigkeitsgrad um eins runter. Wir können später noch immer uffigehen auf fortgeschritten. Aber wir werden uns einmal. Ja, das wird das 3:0. Ja, nicht einmal. Irgendwo hab ich einen Fehler drinnen, aber ich weiß nicht wo. Na, so machen wir's. In der nächsten Aufnahme werden wir mal mit einem Schwierigkeitsgrad runtergehen auf, oder auf normal, was es halt da gibt. Und dann werden wir die Mannschaft einmal von Grund auf neu aufbauen. Weil das ist ja arg, Alter. Ich werd nur mehr durchgevögelt. Das ist wie beim Sex mit einem Partner, den du eigentlich physisch abstoßend findest. Ja, genau. Weil ich glaub kaum, dass ich jetzt in die 20 Minuten, ja, 20 Minuten Ingame-Minuten den Rückstand wieder aufhol. Weil siehst du, die fahren über mich drüber. Das ist Wahnsinn. Bist du deppert? Ich schwitz grad wie ein Schwein. Und das im Oktober. Na gut. Die Temperaturen sind ja dementsprechend geil. Gut. Ja, der Coutinho is jetzt aber aa grennt die ganze Zeit wie so a Berserker. Wie viel Zeit hab ich noch? Viertelstunde. Na komm! Da immer dieses Zeit auszezögern, wie so a Also so eine deftige Niederlage, das is ja a Wahnsinn, Alter. Scheiß mir an. Jetzt hören wir nie mehr auf. Ja, jetzt in der nächsten Aufnahme gehen wir mit dem Schwierigkeitsgrad einmal um eins runter und dann schauen wir uns das einmal in Ruhe an und wir können später noch immer runterdrehen. Ja, Burschen, das hilft uns aber nix. Wir liegen hinten. Boah. Das glaubt doch ja keiner. Schau das an! Ja, Entschuldigung, ich bin grad a bissel schockiert. Da siehst du, wie feinfühlig der Gegner mit dem Ball spielt, wie der mit dem Ball umgeht, und ich komm einfach net durch. Ja, das wird das nächste. Da siehst du, ich komm net durch und es kotzt mir an. Also in der nächsten Aufnahme gehen wir an Schwierigkeitsgrad einmal runter und dann probieren wir das, und dann probieren wir uns da a bissel aus und schauen, wie wir weitermachen. Weil das is ja extrem. Ich komm net nach. Die KI is mit dem Ball flinker, der Gegner is um Welten stärker. Siehst du? Als wenn er wisst, was ich vorhab. Meine Mandeln powern sich aus. Geht net.